Vor zwei Jahren, als ich losstiefelte, habe ich gedacht, das ist es. Zwei grüne Streifen, ohne Worte. Zwei grüne Streifen, die bedeuten, ich tue was, ich löse den Klimawandel und ich überzeuge einen. Ich bin einfach ein Träumer. Träumer, der in das Gute glaubt, der glaubt, dass die Menschen losmarschieren und Gutes tun. Im Endeffekt ist es ganz einfach. Wir müssen von elf Tonnen auf eine Tonne runterkommen. Das möglichst in den nächsten 20 Jahren. Und irgendwie macht das ja auch Sinn, das macht ja auch Spaß, gemeinsam an sowas zu arbeiten. Eins ist sicher, jede Handlung eines jeden Menschen, überall auf der Welt, gibt schlussendlich in der Summe das Ganze. Und ich glaube ganz fest, dass das Ganze gut ausgeht. Allora so –ㅎ Allora so. Allora so –